Auf dieser Höhe stehe ich oft, mein Bellarmin. Aber ein Moment des Besinnens wirft mich herab. Ich denke nach und finde mich, wie ich zuvor war. Allein, mit allen Schmerzen der Sterblichkeit. Und meines Herzens Asyl, die ewig einige Welt, ist hin. Die Natur verschließt die Arme, und ich stehe wie ein Fremdling vor ihr und verstehe sie nicht. Ach, wäre ich nie in eure Schulen gegangen. Die Wissenschaft, der ich in den Schacht hinunter folgte, von der ich jugendlich töricht die Bestätigung meiner reinen Freude erwartete, die hat mir alles verdorben. Ich bin bei euch so recht vernünftig geworden, habe gründlich mich unterscheiden gelernt von dem, was mich umgibt, bin nun vereinzelt in der schönen Welt, bin so ausgeworfen aus dem Garten der Natur, wo ich wuchs und blühte, und vertrockne an der Mittagssonne. O, ein Gott ist der Mensch, wenn er träumt, ein Bettler, wenn er nachdenkt. Und wenn die Begeisterung hin ist, steht er da wie ein missratener Sohn, den der Vater aus dem Hause stieß, und betrachtet die ärmlichen Pfennige, die ihm das Mitleid auf den Weg gab. Hyperion an Bellarmin. Ich danke dir, dass du mich bittest, dir von mir zu erzählen, dass du die vorigen Zeiten mir ins Gedächtnis bringst. Das trieb mich auch nach Griechenland zurück, dass ich den Spielen meiner Jugend näher leben wollte. Wie der Arbeiter in den erquickenden Schlaf sinkt oft mein angefochtenes Wesen in die Arme der unschuldigen Vergangenheit. Ruhe der Kindheit, himmlische Ruhe. Wie oft stehe ich stille vor dir in liebender Betrachtung und möchte dich denken. Aber wir haben ja nur Begriffe von dem, was einmal schlecht gewesen und wieder gut gemacht ist. Von Kindheit, Unschuld haben wir keine Begriffe. Da ich noch ein stilles Kind war und von dem allen, was uns umgibt, nichts wusste, war ich da nicht mehr als jetzt? Nach all den Mühen des Herzens und all dem Sinnen und Ringen? Ja, ein göttlich Wesen ist das Kind, solange es nicht in die Chamäleonsfarbe der Menschen getaucht ist. Es ist ganz, was es ist, und darum ist es so schön. Der Zwang des Gesetzes und des Schicksals betastet es nicht. Im Kind ist Freiheit allein, in ihm ist Frieden. Es ist noch mit sich selber nicht zerfallen. Reichtum ist in ihm. Es kennt sein Herz, die Dürftigkeit des Lebens nicht. Es ist unsterblich, denn es weiß vom Tode nichts. Aber das können die Menschen nicht leiden. Das Göttliche muss werden wie ihrer einer, muss erfahren, dass sie auch da sind. Und ehe es die Natur aus seinem Paradiese treibt, so schmeicheln und schleppen die Menschen es heraus auf das Feld des Fluchs, dass es, wie sie, im Schweiße des Angesichts sich abarbeite. Aber schön ist auch die Zeit des Erwachens, wenn man nur zur Unzeit uns nicht weckt. O, es sind heilige Tage, wo unser Herz zum ersten Mal die Schwingen übt, wo wir voll schnellen, feurigen Wachstums dastehen in der herrlichen Welt, wie die junge Pflanze, wenn sie der Morgensonne sich aufschließt und die kleinen Arme dem unendlichen Himmel entgegenstreckt. Wie es mich umhertrieb an den Bergen und am Meeresufer, ach, wie ich oft da saß mit klopfendem Herzen auf den Höhen von Tina und den Falken und Kranichen nachsah und den kühnen, fröhlichen Schiffen, wenn sie hinunterschwanden am Horizont. Dort hinunter, dachte ich, dort wanderst du auch einmal hinunter. Und mir war wie einem Schmachtenden, der ins kühlende Bad sich stürzt und die schäumenden Wasser über die Stirne sich schüttet. Seufzend kehrte ich dann nach meinem Hause wieder um. Wenn nur die Schülerjahre erst vorüber wären, dachte ich oft. Guter Junge, sie sind noch lange nicht vorüber. Dass der Mensch in seiner Jugend das Ziel so nahe glaubt. Es ist die schönste aller Täuschungen, womit die Natur der Schwachheit unseres Wesens aufhilft.
Und wenn ich oft dalag unter den Blumen und am zärtlichen Frühlingslichte mich sonnte, immer hinaufsah ins heitere Blau, das die warme Erde umfing, wenn ich unter den Ulmen und Weiden im Schoße des Berges saß, nach einem erquickenden Regen, wenn die Zweige noch bebten von den Berührungen des Himmels und über dem tröpfelnden Walde sich goldene Wolken bewegten, oder wenn der Abendstern voll friedlichen Geistes heraufkam mit den alten Jünglingen, den übrigen Helden des Himmels, und ich so sah, wie das Leben in ihnen in ewiger, müheloser Ordnung durch den Äther sich fortbewegte und die Ruhe der Welt mich umgab und erfreute, dass ich aufmerkte und lauschte, ohne zu wissen, wie mir geschah. »Hast du mich lieb, guter Vater im Himmel?« fragte ich dann leise und fühlte seine Antwort so sicher und selig am Herzen. »O du, zu dem ich rief, als wärst du über den Sternen, den ich Schöpfer des Himmels nannte und der Erde, freundlich Idol meiner Kindheit, du wirst nicht zürnen, dass ich deiner vergaß. Warum ist die Welt nicht dürftig genug, um außer ihr noch einen zu suchen? O, wenn sie eines Vaters Tochter ist, die herrliche Natur, ist das Herz der Tochter nicht sein Herz? Ihr Innerstes, ist's nicht er? Aber hab ich's denn? Kenn ich es denn? Es ist, als säh ich's, aber dann erschreck ich wieder, als wäre es meine eigene Gestalt, was ich gesehen. Es ist, als fühlt ich ihn, den Geist der Welt, aber ich erwache und meine, ich habe meine eigenen Finger gehalten.